Nous avons un troisième partage de Nabiso par rapport à Actes chapitre 9. In Apostelgeschichte 9. Donc, nous avons la phase où est précipitée et contribué à la conversion de Paul. Also die Punkte, die zur Bekehrung Paulus beigetragen haben. Par rapport à l'étude de Nabiso à Actes des apôtres. In unserer Bibelstudie. Amen. Amen. Voilà. Donc, notre sœur a Autotanglabiso, donc, Tanglibiso, Acte chapitre 9, verset 5 à 6. So, die Schwester hat vorgelesen in Kapitel 5 und 6, in Vers 5 und 6. On a répété un mot pour les francophiles. Ich wiederhole das auf Französisch. Donc, la Bible dit, il répondit, qui es-tu, Seigneur? Et le Seigneur dit, je suis Jésus que tu persécutes. Il te sera dur de régumer contre les aiguillons. Tremblant et saisi d'effroi, il dit, Seigneur, que veux-tu que je fasse? Et le Seigneur lui dit, lève-toi, entre dans la ville, et on te dira ce que tu feras. Amen. Amen. Mes frères, boyebi bino nyonso, ce qui s'est passé avec notre frère Paul. Ihr wisst alle, was mit Paulus geschehen ist. La Bible déclare Die Bibel sagt uns, que Paul a kendaki ko senga ye moko ba lettre et pas ya ba principaux sacrificateurs pour kende na Damas ko na ba synagogue ko kanga ba chrétien ko boma pe ko boire ba na prison. Paulus ging zu den hohen Priestern und hat ein Erlaubnis gebeten, nach Damaskus in den Synagogen zu gehen, um Christen festzunehmen und zu töten. Et ba pesaki ba lettre a zu équipe na ye et ba kotaki na nzela vers Damas. Hatte die Erlaubnis, entlang seiner Leute, und die machten sich auf den Weg nach Damaskus. Mes frères, la Bible dit na nzela akutanaki na lumière ya Yesu. Yesu a bimeli à travers sa lumière. Und unterwegs ist Jesus ihm erschienen durch sein Licht. Parce que la Bible dit Jésus-Christ est la lumière. Weil die Bibel sagt, Jesus Christus ist das Licht. Alors, tango a bimeli a koyaki na se. Und als Jesus ihm erschienen war, ist Paulus auf den Boden gefallen. Pe atunaki pe Yesu alobaki na verset 4, Saul, pourquoi me persécutes-tu? Und Jesus sagte ihm, Vers 4, Saulus, Saulus, warum verfolgst du mich? Pe mungongo alobaki, qui es-tu, Seigneur? Und die Stimme, und er antwortete, Herr, wer bist du? Yesu alobi, je suis Jésus que tu persécutes. Ich bin Jesus, den du verfolgst. Mes frères, Liebe Geschwister, on ouvrir une petite parenthèse. ich möchte kurz hier eine Klammer aufmachen. Je suis Jésus que tu persécutes. Ich bin Jesus, den du verfolgst. C'est un choc pour ce monsieur. Für ihn war das ein Schock. Un grand choc. Ein Schock. Parce que lui, toute sa vie, quand il allait tuer les chrétiens, Weil sein ganzes Leben, als er das den Christen angetan hat, souvenez-vous d'Étienne. erinnert euch auch an Stephan. Liwa Étienne, balbi que Paul azalaki wana, yende abetaki, yende signaki liwa wana. Bei dem Tod von Stephanus war eigentlich der Saulus, der dahinter auch gesteckt hat und Toute sa vie. befürwortet hat, sein ganzes Leben. Pour Paul, il croyait qu'il servait le Seigneur. Und Paulus dachte, er hat dem Herrn gedient. Paul ebeke nazo servir Nzambe. Paulus dachte, er dient dem Herrn. Ti nazo ke ko boma ba chrétien wana. Auch als er die Christen tötete, Nazani ko sala yango pona lokumu na er sagte, er Nzambe. macht das für die Ehre Gottes. Naza mosali ya Er sagte, er Nzambe. ist ein Diener Gottes. Mais ce jour-là, Aber an diesem na Tag, nzela ya Damas, auf dem Weg nach Damaskus, l'air Yesu abimeli ye akwei, als Jesus ihm erschienen ist und er gefallen ist, Yesu alobi na ye Paul ani ozonyokola nga boye. sagte Jesus, warum verfolgst du mich? Atunaki nani yango wana? Und er fragte, Herr, wer bist du? Yesu alobi, je suis Jésus que tu persécutes. Ich bin Jesus, den du verfolgst. C'était, mes frères dans le Seigneur, un choc. Das war ein Schock. Yesu nga na salelaka. Jesus, den ich eigentlich diene, Nzambo nga na salelaka. den Gott, den ich diene, Nzambo nga na yebi ke naza na kabi nazo ko travailler pour na ye. Nzoka yene nga naza ko persécuter. ich dachte, ich diene ihm, aber ich verfolge ihn. C'est un choc. War ein Schock. Mes frères dans le Seigneur. Liebe Geschwister, Les qui choquent à vous. das war ein großer Schock. Mes frères, Liebe Geschwister, je vais dire à quelqu'un, ich möchte jemandem sagen, le jour du Seigneur sera un jour d'une grande confusion.
Der Tag des Herrn wird ein Tag sein mit viel Verwirrung. Le jour du Der Seigneur, Tag des Herrn. et aux amoussoumokolo la confusion, Das mes wird frères. ein Tag sein mit Verwirrung. Parce que mingi bazo kanseka basala nzambe, non basala na bon nzambe. Viele denken, die dienen Gott, tun es aber nicht. Ils sont nombreux. Das sind zahlreich. Nous sommes ici ensemble, na bino nyonso. Wir sind alle da. Ozawana na zawana. Du bist da, ich bin da. Est-ce que tu es sûr que ça la nzambe? Aber bist du sicher, dass du Gott dienst? Qu'est-ce qui te prouve que tu sers le Seigneur? Was zeigt dir oder was beweist dir, dass du Gott dienst? Quels sont les signes? Welche Zeichen, Oyo ezolakisa kosala das nzambe? dir bestätigt, dass du Gott dienst? Ndeko soko nazwi yo sikoyo, Lieber Geschwister, wenn ich dich jetzt nehme totie yo na balabala moko ya Antioche. und auf den Weg nach Antiochia bringe, Qu'est-ce qui s'était passé à Antioche? was ist in Antiochia passiert? Nana ebele okomona eleki na Antioche ya monene. Weiß jemand, was in Antiochia passiert ist? Etikala ti lelo. Das ist bis heute geblieben. Nana ebele okomona monene eleka na Antioche etikala ti lelo. Etwas Großes. Wer weiß das? Qui peut me répondre? Kann einer antworten? La Bible Die dit, Bibel sagt, c'était à Antioche. das war in Antiochia. Pour la première fois, Zum ersten Mal, les disciples wo die Jünger étaient appelés Christen genannt. chrétiens. Christen. Amen. Amen. Bande obofungola ba micro. Könnt ihr eure Mikros aufmachen? Nazoka bino te. Weil ich höre euch nicht. Boyi ke ba micro to kanga kaka na ba raison mibale. Te oya bana nde akanga. Yona Wegen zabu die lo. Kinder ist es kein Problem, wenn die im Hintergrund laut sind. Ba micro to kanga kaka soki bana bazo déranger o kanga Ansonsten, micro. wenn die Kinder stören, dann kann man Mikro ausschalten. To soki tozo yemba. Oder wenn wir singen. Pour internet tozo yemba sala mo muke ba interférence. Weil wenn wir gleichzeitig singen über die Verbindung, das macht dann so auch Geräusche manchmal. Soki tozo yemba na biso te. Aber wenn das nicht der Fall ist Bana bazo déranger. oder die Kinder auch nicht stören, Fongola micro. dann kannst du anlassen, Pour soki poto so ensemble. damit wir uns ja unterhalten können. Noki tokota na système. Sonst ist das wie ein System. Na système mutu moka alobaka benusu Da bovani redet nur bozoba. einer und alle hören nur zu. Mais na biso tona kata retour à la parole. Aber wir sind im Zurück des Wortes. Toi bactère. Wir sind alle aktiv. Tout enfant de Dieu. Jeder Kind Gottes. Azactère. Jeder ist aktiv. Amen. Amen. Nazako loba boye. Ich habe gesagt, Pour la première fois en Antioche, des disciples babengaki est chrétien. zum ersten Mal in Antiochia wurden die Jünger Christen genannt. Mes frères, soto zuyo to cho na balabala moko na Antioche. Wenn wir dich in der Straße Antiochs legen oder setzen, To zuyo ndako moko na ville Antioche. oder du da umziehst nach Antioch, To cho na coin moko boya Carrefour moko ya Antioche. oder einfach in einer Ecke du da stehen bleibst, Est-ce que vous assure que bato Antioche ba loba ke non o aza chrétien? sicher, dass die Leute sagen, das ist ein Christ, Parce que bato ba yebi chrétien lokola ba bita Antioche bazate. weil niemand kennt Christen so gut wie die Einwohner Antiochs. Na bandeli bato ba yebi ba chrétien lokola bato ba Antioche bazate. Bato ville Antioche. Die wissen das ganz genau in der Stadt Parce que la Antioch. Bible est claire. Weil die Bibel ist deutlich. Babi ke bangonde na bato a ville wana pour la Die première fois. in der Stadt zum ersten Mal. Chrétiens zali kombo nzamba peki bisota. Weil Christ ist nicht der Name, den Gott uns gegeben hat. Pour la première fois. Zum ersten Mal Ezande bato a ville wana nde basalaki constat wana nde babengi ba disciples ba chrétiens. Zum ersten Mal haben die das festgestellt und nannten die Jünger Christen. Et on a le que soki ba cheyo, c'est comme ça qu'il faut réfléchir. Weil so muss man überlegen. OK ko telema na ville wana ya Antioche. Wenn man da jemanden in diese Stadt bringt, Est-ce que ça sûr que bato a ville wana ba obengo chrétien? bist du sicher, dass sie dich auch Christ nennen können? Et là on ko prouver ba que yo za chrétien. Was zeigt, dass du Christ bist? Oza comme Christ. Dass du wie Christus bist. Alléluia. Amen. Na ville wana ya Antioche. In dieser Stadt Antioch, Soki ba cheyo, wenn man réfléchis sieht, comme ça. so musst du überlegen. Bato na coin moko ya Carrefour moko be Antioche au Und du télé. bist da in irgendeiner Ecke. Est-ce que bato ba obengo chrétien? Kann man dich dann Christ nennen? C'est une question. Das ist eine Parce Frage. que bangonde ba bengaki ba chrétien ba disciples ba chrétien pour la première fois. Weil die haben ja die zum ersten Mal so genannt. Ezaki na sentimate. Das war nicht einfach nur aus Spaß an der Freude. Ezaki po ba sepelisa bango te. Das war nicht, um dir einen Gefallen zu Mais tun. ba monaki ba signe o elekelaki bango. Aber die sahen die Zeichen, dass sie wirklich beeindruckt hat. Ba monaki ba œuvre o elekelaki bango. Die Werke haben die gesehen. Yango ba bite. Und die sagten, nein, Batoyo die Leute, baza ba chrétien. das sind Christen, Ce qui veut dire comme Christ. wie Christus, De baza penza lokola Christ Sie sind wie Christus. o yakufaki. der gestorben ist. Po ba geste, Weil alles, maloba, die Geste, die Ba Worte, pensée. die Gedanken,
basentiment mitema na bango Auch die Gefühle in deren Herzen, oyo baza das bachrétien sind Christen. bango nde baza mieux place koyeba nani aza chrétien na yo chrétien te Und die können am besten sagen, wer Christ ist, parce que euti epa na bango kombo weil der Name kommt von ihnen. est ce que so bazwi yo batio na ville Antioche Wenn man dich in Antiochia bringt, est ce que oza sir ke bapeuple wana balobakena oyo aza chrétien kann dieses Volk sagen, der ist Christ. yango nalobi ke le jour du Seigneur oza jour à confusion Deswegen habe ich gesagt, der Tag des Herrn wird viel Verwirrung. eloko nini ezolakisa ke oza chrétien Was zeigt, dass du Christ bist? quel est le signe qui montre que tu es chrétien Was ist das Zeichen, das zeigt, dass du Christ mes bist? frères dans le Seigneur Liebe Geschwister, la Bible dit die Bibel sagt, bamususu bakoloba manche werden sagen, ke toprophétisaki na kombo na yo wir haben in deinen Namen prophezeit. tosalaki bamiracle na kombo na Wir yo haben Wunder getan in deinem Namen. nazalaki chaque dimanche na kati ya bâtiment Ich ensemble war jeden Sonntag im Gebäude der Gemeinde babi yesu akoloba na bango und Jesus wird sagen, retirez-vous de moi weg von mir. je ne vous ai jamais connu Ich habe euch nie gekannt. mes frères le jour du Seigneur est un jour à confusion Am Tag des Herrn, das wird wirklich schön. c'était un jour de confusion Es, pour wird Paul ein Tag, es war auch ein Tag der Verwirrung für Paulus. lui qui croyait servir le Seigneur Er dachte, er dient dem Herrn, mais il était surpris aber er war überrascht. yesu alobi na ye Jesus sagte zu ihm, yesu alobi ne clairement Jesus sagte deutlich, alobi je suis Jésus und Jesus sagte, ich bin Jesus, que tu persécutes den du verfolgst. je suis Jésus Ich bin Jesus, que tu persécutes den du verfolgst. alléluia Amen. mais c'est pas possible Das war nicht mais möglich. nga nasalelaka yesu Ich diene ihm. nga nazosalela nzambe Ich diene Gott. mais ndeni ekomaka nazopersécute ye Wie kann das sein, dass ich ihn verfolge? opersécutaka nga Ja, du verfolgst mich. tosalelaka nga te Du dienst mir nicht. c'est un choc Das war ein Schock. mes frères dans le Seigneur Liebe Geschwister, réveille-toi wach auf. le jour du Seigneur est un jour à confusion Der Tag des Herrn wird Verwirrung sein. quel est le signe qui te prouve que tu sers le Seigneur Was ist das Zeichen, das dir bestätigt, dass du dem Herrn dienst? Jérémie chapitre 20 verset 9 olobi boye Jeremia 20, Vers 9. olobi quand je ne fais plus mention de ton nom Wenn ich nicht mehr deinen Namen erwähne, donc tangu nalobi te natika nano nzambe wenn ich sage, ich lasse das erstmal mit Gott, tangu nalobi natika nano makambo ya nzambe oyo mpe wenn ich sage, ich lasse das mit Gott, alobi nini was sagt alobi Jeremia? lere kaka nazwaka baide ya ndenge wana Wenn ich solche Gedanken habe, nayokaka kati na michopo na nga na mikuwa moto ezopela kati na michopo na mikuwa na nga doch da brannte es in meinem Herzen, als wäre ein Feuer in meinen Gebeine eingeschlossen. alleluya Amen. Ja, Amen. Amen. omoni signe ya moto azosalela nzambe Das ist ein Zeichen für jemanden, der Gott dient. eri kaka ye alingi okende mwa moke libanda Auch wenn man etwas außerhalb gehen möchte, kati na ye moto ezozikisa na mikuwa na michopo dann merkst du ein Feuer, das deine Gebeine einschließt. ye moko azozonga mbangu Und er sagt, ja, ich kann es nicht. mais moi je peux pas comprendre moto alobi ke asalelaka nzambe asala bambula atangaka bible te Wie kann jemand sagen, der dient Gott, aber hat Monate, sogar Jahre, wo er nicht die Bibel liest? kati na yo mpo oza no na kimia Und man hat Frieden. moto abi asalelaka nzambe vie ya prière ezalaka te Jemand, der sagt, der dient Gott, hat kein Gebetsleben. il n'a pas une vie de prière Kein Gebetsleben. eloko moko ozoningisa oteke no fo otelema na vie de prière ozala eza vie normale fo ozala nango Nichts sagt dir, das ist ein Leben, das du führen musst. mais olobi mpe kosalelaka nzambe Aber du sagst, du dienst Gott. ndeko faut faire très attention Man muss wirklich il aufpassen. faut qu'il y ait des signes ezolakisa soki yo moko osalelaka nzambe Es muss Zeichen geben, das dir sagt, dass du Gott dienst. sinon motu talobi o nano yo moko Ein Zeichen, das dir niemand sagt und gibt, dass du selber weißt. il faut qu'il y ait des signes Es muss Zeichen geben. alléluia Amen. ozotambola kati na koyina kati na haine Du wandelst in Hass und du hasst die Leute. otambola kati na rancune Du bist nachtragend gegenüber anderen. otambola kati na bacompétition Mit kowelana so Wettkampf und ja, so Vergleiche. mais olobi kosalelaka Und nzambe du sagst, du dienst Gott. eloko moko ezozikisa michopo na mikuwa na yo te Gibt es etwa nichts, was deine Gebeine verbrennt? ndeko le jour du Seigneur Der Tag des Herrn. et un jour à confusion Es wird ein Tag der Verwirrung. Paul était dans une confusion mes frères Paulus war an dem Tag verwirrt. une confusion Er war verwirrt.
Jésus-Christ a dit, je suis Jésus que tu persécutes. Jesus sagte, ich bin Jesus, den du verfolgst. Eh? Was? Donc, nyonso nga nasalaka. Alles, was ich mache. Ndenge nabomaka bachrétien. So wie ich die Christen getötet habe. Ndenge kutu naokende koboma bango sikoyo. Und so wie ich mich sogar jetzt auf den Weg gemacht Donc habe. ezalaka nango mpo na nzambe te. Das war gar nicht für Gott. Mais c'est pas possible. Das kann nicht sein. Donc ezalaka nango mpo na nzambe te nyonso nga Das war nasalaka. gar nicht für Gott. Eh? Paul était choqué. Paulus war schockiert. Parce que lui savait qu'il servait le Seigneur. Weil er dachte, er dient dem Herrn. Mon frère, je n'aimerais pas que ce soit ton cas. Liebe Geschwister, ich möchte nicht, dass es dein Fall Le ist. jour du Seigneur est un jour à confusion. Weil der Tag des Herrn, das wird sehr schrecklich. Yo moko fosa na basine ezo la Du kiso koza selber ya musst Nzambe. Zeichen haben, dass du von Gott bist. La Bible dit, Die Bibel sagt, l'Esprit du Seigneur der Geist Gottes dit à notre esprit sagt unserem Geist, que nous sommes enfants de wir Dieu. sind Kinder Gottes. Donc yo moko fo santa koza ya Nzambe. Du selbst musst das spüren, dass du von Gott bist. Dass du zu Gott gehörst. Quel est le signe? Aber was gibt es für Il n'y a aucun Zeichen? signe. Es gibt kein Zeichen. Alléluia. Amen. Et la Bible dit, tangu Paul a yoki que je suis Jésus que tu persécutes. Und als Paulus hörte, ich bin Jesus, den du verfolgst, Mon frère, Paul était choqué, Paulus war schockiert. mais j'ai aimé sa réaction. Aber ich habe seine Reaktion J'ai gemocht. aimé la réaction de Paul. Die Reaktion von Paulus, das mag ich. Il pouvait dire, Er hätte sagen können, ah mais bon, moi je m'en fous. Nga fana konyo nga no boma batu wana di. ja, ich möchte aber weitermachen. Parce que au moni eloko so mesana na ngoza pas pour kabwana. Weil, wisst ihr, wenn du etwas sehr gewohnt bist, eine lange Zeit eine Gewohnheit hattest, es ist nicht einfach, das aufzugeben. Paul était habitué de tuer les chrétiens. Paulus war das in der Sache gewohnt. Mukobazo boma diacre Étienne na mabanga bazo lapider Paul a tellement gagné maboko yena azo tala so travail zo salama bien. Paulus hat diesen Tod von Stephanus befürwortet. Vorarbeit, otobenga bon Allemagne, Vorarbeit. Er war wieder Vorarbeiter, wie man das in Deutschland nennt. Na français, bat Angleterre bazana? Oui, Papa, muto na Angleterre muto a contrôler musala so bazo sala yazo contrôler ba bien ganan. muta sécurité. Ah, so bosa musala mutu mazo contrôler batu so bata so musala zo lega bien. Muta sécurité, sécurité. Wazo contrôler. Et là, je suis pas Jean Tchekega. Ah. Donc bat Angleterre ba benga ba biso benga ba Vorarbeiter. Wir nennen die hier Vorarbeiter. Donc bosa la musala alors Ihr arbeitet. ezala mutu moko peana me yeba pesa e fonction yazo contrôler ndebino musala bosa. Da ist einer, der hat aber die Funktion, auch alles zu kontrollieren, wie das läuft. Na Suède ba benga ganan. Wie nennt man die in Schweden? Mama Jili côté on a benga ganan mutu a contrôler bino so bata so bosa la musala bien. Ba benga ganan. Pardon? Eh, Okim sabat na lini mama botiga. Elegi makasi ya. Das Wort ist zu stark. Alléluia. Amen. Amen. Mes frères dans le Seigneur, Liebe Geschwister, Paul azaki fort arbaïta, muto a contrôler, azo contrôler so so okufa bien, alingi tezala ki oba kosa ete alingi assister, azala cirque okufa ki penza. Paulus war da und er wollte das wirklich auch sehen, wie das zu Ende gemacht wird. Paul esa mesana ki na vie wana. Paulus war mit diesem Leben gewohnt, Ya ko bon ba die chrétien. andere zu töten. Atele marazo taleske muto akufi bien. Er steht da und guckt, ob das auch zu Ende gegangen ist. O te ato pe mala sute dit, beteli so libanga bien. Nee, der atmet noch, ja, danach mal einsteigen. Simba e, Dann fass ihn an. contrôler pema. Kontrolliere seinen Atem. Tu étais Paul akufi penza. Der ist gestorben. Tala vie a mesana ki na. Guck mal, was für ein Leben der hatte. C'était sa vie. Das war sein Leben. Bino bomon na chapitre 9 na début babi ke yemoko mutake ko senga même ba lettre. Er selber ging zu den hohen Priester und hat um diesen Brief gebeten. Batinda qui était. Niemand hat ihn dazu geführt. Il est vrai que bazako tinda bango pe mais cette fois là batinda qui était. Niemand hat ihn dazu geführt. Er ging selber zu den hohen Priestern, um den Paul Brief est zu parti bitten. seul pour ko senga ba lettre pas que no boma ba chrétien. Er hat diesen Brief bei den hohen Priestern verlangt, C'est- damit er die Jünger ermordet. C'était sa vie. Das war sein Et loko Leben. kota jakat na mutu. Das war schon in ihm. Donc sengo na ngai e comme na fona boma ka bato ba continuer te. Und das war sein Leben. Bobe loko se koti kat na mutu bi na facilité te. Etwas, was jemand so verankert ist, das geht nicht schnell raus. Il y a un proverbe africain babi ke ba pekisaka mutu oyo alingo kende me oyo sa kei ba pekisaka te. Es gibt ein afrikanisches Sprichwort, das sagt,
Du kannst jemand verbieten, der gehen möchte, aber derjenige, der schon gegangen ist, kannst du nicht mehr verbieten. Donc Paul avait déjà ce sentiment-là. Das heißt, Paulus hatte schon dieses Gefühl, diese Freude darin. Ah, mais ça n'a qu'une vie, on a. Er hatte die Gewohnheit in Mais diesem Leben. quand il a entendu que je suis Jésus que tu persécutes, Aber als er gehört hat, ich bin Jesus, den du verfolgst, oui, je disais, il pouvait dire que non, nga sina mesana vie oyo te, nga vie sina mesana ngo. Ndenge na okeno ko babango dit to continuer, to kono babango, to er continuer. hätte auch rumdiskutieren können. Ich bin schon gewohnt und alles drum und dran. Il pouvait dire ça. Hätte er sagen können. Tout le monde a bateau nzambe azobenga na Bible, bah ils ont su résister. Wir sehen Leute, auch in der Bibel, die Gott beruft, die aber widerstehen. Tout le monde a Moïse, il a résisté. Wie Moses, der hat auch erstmal widerstanden. Donc il pouvait aussi résister comme les autres. Er hätte auch widerstehen können wie die anderen. Te nga fana kono konaka no babango, non, j'allais pour les tuer. Bateau no tika bango te. Ich gehe hin und ich kann es nicht lassen. Mais Paul, Aber Paulus, l'air a eu que je suis Jésus que tu persécutes. als er hörte, ich bin Jesus, den du verfolgst, Il a dit, er sagte, que veux-tu que je fasse? Nasala nini siko, yebsanga loko na sala. sag mir, was soll ich tun? Alléluia. Amen. Que veux-tu que je fasse? Herr, was willst du, dass ich tun soll? Yebsanga nasala nini? Sag mir, was soll ich tun? Paul a boti na kota na confrontation na Yesu te. Denn er wollte nicht in Konfrontation mit Jesus geraten. Parce que souvenez-vous, quand lumière est